Moin meine lieben Freunde und herzlich willkommen zum neuesten Video. Das mal eine crazy Geschichte und ich kann nur mal euch meinen wunderschönen Töpfe zeigen. Heute zu einer krassen Geschichte. Wenn ich was visieren vertue, sonst läuft mir Bruder zu fest an. So, wenn so viel heiße Luft rauskommt. Nein, ich bin vor ein paar Tagen, habe ich einer Person geholfen zu zügeln und ich habe immer Sachen von der Wohnung abgetragen in einen Transporter rein und dann hat der Transporter, weil der nicht unendlich groß ist oder nicht wirklich sehr groß war, haben wir mehrmals fahren mit dem Transporter. Wir mussten schnell da in die Kreuzung rein, schnell eine Runde reinfahren. Haben sie den Transporter natürlich mehrmals zum Zielort müssen. Und ich bin dann immer der, der das Zeug abgetragen hat und der gezügelt hat mit einer anderen Person zusammen zu zweit, sind sie dann gefahren und haben dann am Zielort das Zeug ausgeladen, oder? Gut, soweit. Haben wir das 2-3 Mal gemacht. Ich bin nachher dann gegangen mit meiner Frau, weil wir das Gefühl hatten, wir haben die auch noch Sachen zu tun. Wir können nicht die ganze Zeit helfen, weil das war ja der Ostern, oder? Und wir haben selber die Zeit ein bisschen ausnutzen und die einen etwas machen. Auf jeden Fall hören wir dann das Telefon. Das steht auch oft Schmier, oder ganz einfach. Da haben wir jetzt geschaut. Nein, da kommen wir das Telefon über. Die eine Person, die der anderen Person, die zügelt, geholfen hat, die ist von der Polizei mitgenommen worden. Und wir alle aus dem Häuschen, was von der Polizei mitgenommen worden? Warum und so? Ja, sie haben den mitgenommen. Und wir das überhaupt nicht können kapieren alles und haben gesagt, ja, was ist denn passiert und so, und haben gesagt, ja, wir sind rechts durch und die anderen sind dann links, die sind gerade in die Polizeikontrolle reingefahren. Ich glaube, das ganze Theater spielt keine Rolle, ob es links hinten dürfen oder nicht, weil es ist dann dort links verboten gewesen abzubiegen, weil es für Food Festival schon am Aufbau war, sind hast du nur rechts abbiegen, oder? Spielt aber keine Rolle, weil wenn man dann so rechts fährt, dann man dürfte trotzdem dann dort durchfahren, einfach nicht direkt. Aber es spielt für die Geschichte jetzt keine Rolle, keine grosse Rolle. Auf jeden Fall ist eine Polizei da gewesen, hat die rausgenommen. Der eine, der mitgeholfen hat, der wohnt in Deutschland und ist nicht in der Schweiz angemeldet. Gut. Sie haben ihm dann Schwarzarbeit vorgeworfen. Ja, schau, ganz so. Wenn wir schon von der Ganzwoche reden. Zu dem kommen wir dann auch zu der Ganzwoche. Nein, die haben ihm dann Schwarzarbeit vorgeworfen. Warum? Weil er geholfen hat, zügeln. Also, sie hat gefragt, was machen sie da? Und so. Dann hat er gesagt, ja, er hilft zügeln. Und dann eben ist ihm Schwarzarbeit vorgeworfen worden. Haben sie ihn dann mitgenommen. So wenig war, haben sie mitgenommen auf die Polizei und dann hat er Fingerabdrücke nehmen. Er hat gemeint, dass der Polizist kann in den Raum rein, muss er so die Hand so vor den Sensor heben und das Gesicht wirklich wie im Film, dass er reinkommt. Dann ist ihm ein Typ eben Fingerabdrücke genommen worden, irgendwie Fotos gemacht worden, er hat sich nackt ausziehen bis auf die Unterhose. Dann ist er in den Raum reingekommen, der gefühlt irgendwie so ein paar Meter groß ist. Ist er dort eine Stunde lang drin gewesen, bis er dann versetzt wurde, in einem grossen Raum mit einer anderen Person, wo das ist eine andere Geschichte, was die Person gemacht hat, das ist aber keine schlimme Person gewesen, angeblich. Das ist einfach so, als weil er illegal in der Schweiz war. Und die Person, um die es geht, hat dann zur Nacht bekommen, so eine 5-Minuten-Terrine. Also, wenn ihr nicht wisst, was es ist, das ist so ein kleiner Becher mit so Instant-Suppen oder Instant-Terrine, also Instant-Essen so. Dann war er dort gewesen, dann hat er gemeint, hat sie gesagt, ja, er müsse 24 Stunden jetzt drin bleiben. Im Gefängnis. Und er hat gemeint, ja, kann ich nicht raus. Ja, nein, das ist jetzt das ist jetzt wird und Identität und alles überprüft, oder?
Wir haben dann in der Zwischenzeit, also meine Frau hat dann an einer Anwältin angerufen und das Ganze geschildert. Die Person, die gezügelt hat, hat der Polizist gesagt, hey, warum nehmen wir jetzt ihn mit? Wisst ihr, warum das er ihn mitnimmt? Weil er Drittländer ist und in der Schweiz nicht angemeldet und er darf in der Schweiz nicht arbeiten, ohne irgendeinen Arbeitsvertrag oder etwas. Wenn du einen Arbeitsvertrag hättest, dann wärst du auch versichert. Also wenn du ja nicht schaffst, dann bist du ja versichert, oder? Es hat ein bisschen mit dem zu tun, was ich aber irgendwie mega unsinnig finde. Was wollte ich sagen noch? Dann haben wir ja eben an der Anwältin angerufen und das Ganze erzählt und gemeint, hey, aber was ist das? Die Person, die gezügelt hat gemeint, ja, aber es hat noch jemand anderes mitgeholfen, der Pascal bla bla bla, oder? Ja, der Schweizer. Ja, der Schweizer. Und was heisst denn das? Weil der andere ein Türke ist, Drittländer ist, wird er sofort mitgenommen, auf der Post alles. Und das Problem ist, ich wohne in der Schweiz, ich arbeite in der Schweiz, ich darf in der Schweiz alle Leute helfen zügeln. Das ist kein Problem bei mir, weil ich bin auch versichert und alles. Und wo dann mit der Frau und der Anwältin angerufen hat der Anwältin gemeint, ja, das kommt aber ein bisschen. Dürfen wir das Wort jetzt sagen? Ja, so spiepen, wenn wir es nicht dürfen. Das ist über. Oder hat der Anwältin auch gemeint. Gut, auf jeden Fall ist dann die Person 24 Stunden eingeschlossen gewesen. Das Problem war aber, dass die Partnerin von der Person, die eingesperrt worden ist, die Person gar nicht mehr hat können sehen. Was heisst das? Die Person hat einen Hausschlüssel gehabt. Die andere Person hat keinen Zugang mehr gehabt zu der Person, die eingesperrt worden ist. Keinen Zugang mehr. Sie ist natürlich überfordert, dass er auf einmal weg ist. Aber als angerufen haben, irgendetwas, hat sie gemeint, nein, das ist jetzt im Prozess, man darf jetzt da nicht die Person noch irgendwie besuchen oder irgendetwas. Und dann hat die Person müssen im Hotel, also die Person, die mit der anderen Person zusammen ist, hat dann müssen im Hotel übernachten. Stell dir das mal vor, du kannst nicht mal mehr, weil jemand festgenommen wird, kannst du gar nicht mehr heimgehen, weil du keinen zweiten Schlüssel gehabt hast. Das ist ja gleich, ob du einen zweiten Schlüssel hast oder nicht, aber einfach die Situation, dass das alles abgeschlossen ist und dass er jetzt wieder frei ist, weil er auch lange nicht gewusst, ob er über die Ostern überhaupt so schnell rauskommt, oder weil er da vielleicht keine Anwälte mehr arbeitet und alles, oder? Und wie das Ganze gar nicht so schnell eingestellt werden kann, ist aber schnell eingestellt worden, hat er dann können gehen. Alles gut, ist draussen. Aber ich muss ganz ehrlich sagen zu dieser Situation, ich habe es meinem Bruder schon gesagt, der Polizist hat von Anfang an gewusst, wie es wird rauskommen. Dass es keine schwarze Arbeit. Aber er darf einfach, weil er nicht versichert ist, er darf einfach nicht in der Schweiz arbeiten. Aber mich nimmt das Wunder, wie das mit den ganzen Polen und so ist, wo können wir helfen. Ob die wirklich alle einen Arbeitsvertrag haben, aber das spielt jetzt keine Rolle, das ist jetzt egal. Auf jeden Fall, ich finde es krass, man hat von Anfang an gewusst, wie es rauskommt. Und man hat von Anfang an den Scheiß weitergezogen, weitergeführt. Anstatt jemand, ich sage dir ganz ehrlich, anstatt jemanden festzunehmen, der wirklich illegal in der Schweiz ist, oder? Jemand, der wirklich kriminell ist oder einen Scheiß vorhat oder so, aber die Person, die es da festgenommen haben, die hat so Angst vor dem Gesetz, die Person hat sich noch nie, hat nicht einmal einen Kaugummi geklaut, hat nichts gemacht, nichts. Oder? Und der passiert das. Und man macht es von Anfang an, haben wir es gewusst, wie es wird rauskommen. Die Polizei vor Ort hat Aufwand gehabt. Dann die Polizei, die ins Gefängnis gesteckt hat Aufwand gehabt. Dann haben sie es morgen bekommen. Dann die Person, die Kontrolle gemacht hat, die Nacht ausgezogen werden und alles. Dann die den Bericht geschrieben haben. Gegebenenfalls die Staatsanwaltschaft. Es sind so viele Kosten entstanden durch die Aktion. Kannst du mir nicht sagen, dass das nur 200-300 Franken gekostet hat. Das hat safe 5'000-6'000 Franken gekostet oder mehr. Ich weiß nicht, was so ein Einsatz kostet, sozusagen von A bis Z. Finde ich einfach schade. Man müsste
vielleicht schauen, wenn man so etwas von Anfang an wüsste. Oder? Ich meine, die Polizei hat wahrscheinlich keinen Spielraum, ist teilweise wahrscheinlich auch gut, dass sie so streng sein müssen, verstehe ich. Aber in so einer Situation, wo du es von Anfang an weißt, hey, die Person ist super, hey, die Person hat kein Straffahrzeug, nichts. Dass man das einfach vielleicht ein bisschen beschleunigen und sagen, weißt du was, du hast jetzt nicht gezügelt, du hast gesagt, du fährst noch mit. Weil das ist auch so ein Ding. Er hat die Aussage gemacht, dass er gezügelt hat. Das heisst, er hat eine Aktivität gemacht in der Schweiz, ist verboten. Hätte er aber gesagt, nein, ich bin nur mitgefahren, hätte nichts vom Zügeln erwähnt, wäre wahrscheinlich das Ganze gar nicht passiert, oder? Und somit schaut immer, was er erzählt, was er der Polizei erzählt oder was er der Grenzwache erzählt. Schreibt gerne euren Kommentar und dann Peace, euer Obscuro bzw. euer Pascal.